Zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Es ist wieder FIFA-Zeit. Ich bin extremstens gehypt wegen der EM. Und da haben wir, jawohl, wir, nämlich nicht ich allein, sondern ich habe mit dem Rob von der Super Swiss Brothers eine Idee gehabt: Wir machen die EM, wir machen das Spiel gegeneinander. Das Ganze ist nicht einfach so, sondern wir haben Challenges eingebaut. Aber ey, jetzt habe ich etwas Wichtiges vergessen. Ich habe vergessen zu begrüßen. Ciao, Rob! Hoi! Wi-Fi, alles klar? Ja, alles klar. Ey. Und Sehr gut. natürlich, ich hoffe, ihr da draußen kennt ihn. Wenn ihr ihn nicht kennt, schauen unten in die Videobeschreibung. Findet natürlich den Link von seinem und seinem Bruder, seinem Kanal, von den Super Swiss Brothers. Aber geht checken, Like da lassen, Abo da lassen, von mir Grüße. Ihr kennt doch das ganze Prozedere von diesen ganzen YouTuber-Geschichten. Ja, mehr muss man gar nicht sagen. Ich würde sagen, wir starten mit dem Spiel, denn Bestrafung erfahren wir dann, wenn es zuerst ein Goal geht. Vorher nicht. Das Spiel beginnt, ich spiele mit der Schweiz, denn ich bin auf meinem Kanal und ist auch logisch, dann spiele ich mit der Schweiz und der Rob, der spielt mit Albanien. Was haben wir da für Trikots? Wir haben hier das Trikot bei Albanien genommen vor Lazio Rom, weil natürlich Albanien nicht drin ist und dann man denkt, komm, Lazio Rom, der Goalie kommt von dort und es ist ein Adler drauf. Das ist eigentlich so der Hauptgedanke gewesen von dem Ganzen. Und jetzt hoffe Ist ich, eigentlich praktisch Albanien, wirklich. Genau, also so sieht das Albanien-Trikot aus, ganz klar. Und die erste Chance hat jetzt auch tatsächlich am Rob gehört. Hey. Hey, ja, aber wie gesagt, manchmal hat das überhaupt nichts mit dem zu tun. Also, Ui! Hey, die ersten zwei Chancen gehören mir, nicht, aber ich bin stolz auf Unglaublich, mich. Unglaublich. Schöner Pass auf Shaqiri, da haben wir den Shaqiri. Komm, du hast Oh, Tempo. Und er kann auch sich behaupten, aber ah, du stehst so nah. Ich kann es zumindest probieren, ja. Verlaufen das Ganze, hey, es ist doch nicht zum Glauben. Hast du dich verlaufen? Ja, es kann passieren. Kann passieren. Ja, weißt du, Chur ist halt nicht gross, da kann man Scheisse. sich nicht verlaufen, aber. Ja, Ah! das stimmt. Aber weißt du, vielleicht bist du einfach zu wenig auf dem Fußballplatz. Darum verlaufst du jetzt auf dem Fußballplatz. Ja, das kann auch sein, ich bin eigentlich nie auf dem Fußballplatz. Sieht man auch anhand. Da gibt es etwas nachzuholen, nicht? Das müssen wir schon mal machen. Da kommt wieder der Berisha her, das ist ein geiler Siech. Der reißt. Und der Pass auf irgendeinen, der natürlich nicht Oh, kann rennen. und Oder der Ball doch. aber hat Oder doch. Nein, Und ich bin durch. nein. Und ich bin durch. Mach sie aber! Nein, Penalty! Ja! Penalty doch nicht! Ey. Auf meinem Kanal, hey, und ich habe jetzt absolut keine Chance mehr, und dann jetzt kassiert sie eine Penalty. Oh. Oh nein, gibt's die Bestrafung auf meinem Kanal da? Ich wollte nicht zu früh jubeln, weil man weiß es nie wirklich. Ja, Penalty können gehabt werden, aber weniger von Könnte mir. auf jeden Fall gekippt werden, ja. Du, mal schauen. Mal Ich schauen, mal probier's. schauen, mal schauen, mal schauen! Bitte. Er schießt durch Yes! die Mitte, ich hab's fast vermutet! Nein! Nein! Ich habe im Fall gedacht, ich so, die Typen können sicher nicht in die Decke schiessen, ich schiesse einfach in die Mitte, das ist safe. Ja. Und ja! Das schau habe ich fast an. vermutet. Ich bin zuerst noch stehen bleiben und denke, nein, komm, so billig macht er sie und er macht sie. Hure geil, Ah. hure geil. Und jetzt heisst es, ihr erfahren, was Bestrafung ist. Genau. Am besten, wenn Und, du mir darfst bestrafen. Darf ich es auch Darfst du erklären? es auch erklären, ja? Findest Ja, so cool! Also, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Nein, es ist ja so, wir machen es so, dass wir auf Social Media etwas Böses dürfen am anderen sagen, was er dann postet. Und das passiert auf Twitter, am Wi-Fi sein Twitter-Account, wisst ihr wahrscheinlich, ist sonst in der Beschreibung. Du? Genau. Und ich würde behaupten, der Wi-Fi, der macht jetzt ein Bild von sich, wo er so richtige Baby-Äugli macht und den Daumen ins Maul nimmt und so dran lutscht. Und dann muss die Beschreibung muss sozusagen sein: Throwback Thursday, ich sehe immer noch gleich aus, wie als ich geboren bin. Okay, also ich glaube, der Text ist zu lang, ich schreibe einfach noch, ich sehe aus wie bei der Geburt. Ja, genau, irgendwie so etwas Ähnliches. Einfach raus mit dem Ding, weil heute ist eben auch, heute ist der Tag, wo wir das heute aufnehmen, ist Donnerstag und am Donnerstag tut man ja so alte Bilder posten, oder? Das ist so ein Social Media Trend. Und darum, macht das, das passt gerade gut. Immer noch aus wie ein Baby. Geil. So, dann ist das drauf. Wenn ihr, natürlich ist nicht nur mein Twitter-Kanal unten verlinkt, sondern natürlich auch der von den Super Swiss Bros findet natürlich auch unten in der Videobeschreibung. Ich würde sagen, es ist drauf. Der Schiri pfiffen, die Zeit läuft und ich fange jetzt an, weil ich will da jetzt endlich Auf jeden die Mama Fall, da ist noch schnell das schiessen. Bild für meine Abonnenten. Und es gibt oh, Oh, komm, komm, Was? komm, komm. Ja, gut. Jetzt bin ich gerade ein bisschen abgelenkt gewesen, aber ich habe es geschafft. I live, I live. Und hey, dass ich ein Goal gemacht habe mit Albanien, ist wirklich wirklich, ich glaube, das ist eigentlich mein Lebensziel gewesen, mehr oder weniger. Ich glaube, ich kann jetzt eigentlich mit YouTube aufhören, mehr oder weniger. Das ist so ein bisschen das Ziel, was ich wählen. Aber ich habe auch gemerkt, heute ist einfach so ein Tag von mir. Heute ist einfach mein Tag irgendwie, ja. Es läuft enorm. Hat er sich einfach raus. Wer ist das gewesen? Der Churu, Ja, oder? Wahrscheinlich, der Churu. Ich muss gar nicht fragen, es ist der Churu gewesen. Wenn irgendjemand Scheiße baut in der Schweizer Defense, ist es einfach der Churu. Ich fühle mich gerade so gut, ich habe mich noch nicht so gut gefühlt in meinem Leben. Aber wahrscheinlich wird das noch sehr krass zerstört, weil es ist noch nicht mal 35 Minuten gespielt und darum denke ich, oh gut. Ah, WLAN reinlaufen, WLAN reinlaufen. Vielleicht ein bisschen zu viel wählen. Ihr ein bisschen. Also gut, jetzt ruhig, ganz ruhig, ganz ruhig, gut, okay, lauf, lauf. Nein! Lauf, lauf, Nein! Lauf, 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 nein! Oh. Eckball, Komm, Eckball, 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 Eckball! Oh, ey, das ist, glaub, der Churu gewesen, der hat einmal etwas gelernt. Hat er mal etwas gemacht? Ja. Und jetzt schicken wir direkt der Embolo. Komm, Embolo, komm. Oh. Nein, Nein, komm! Wieder an der. Er verliert den Ball, weil ich zu viel Gut, raus mit dem Ball, sehr schön. Oh nein, gut, oh danke. Ja, aber Jawohl. Irgendwie habe ich. Ah, scheiße. Ah, der ist offside, Nichts scheisse. sagen, nichts sagen. Ja, gut. Ja, gesagt, es kann Ich höre dich sein. Button mashen, ich höre dich so ein Kreisli ja, so aber richtig. weißt, jetzt ist er lange viel in Druck und er nimmt ihm den Ball nicht weg. Oh yes. Es fühlt sich gerade so nice an. Hey, Wirklich wir sind so vor der nice. Halbzeitpause und vielleicht hat Und man's es gerade steht 1-0 gehört, für Albanien. Es fühlt sich so nice für ihn an. Oh. Und jetzt Embolo kommt, gewinnt das, jawohl. Ui, Und jetzt ui, aus dem ui, ui. Offside Nein, rauskommt. oh, ja, genau, das habe ich erwartet, Ja, aber gut. Und jetzt Ja. haben wir Halbzeit. Ich bin 0:1 im Rückstand. Wir Schweiz, das kann doch nicht sein. Wir müssen da mit der Schweiz gewinnen auf meinem Kanal. Ja, tust mir auf jeden Fall schon ein bisschen leid, also einfach weil du Null die Schweiz bist. Schuss! Null Ohne Schuss! Scheiß! Das gibt's doch nicht! Ich und null Schuss! Gegen den Rob, ja! Cheater! Gegen den! Weißt du, und das letzte Mal habe ich kassiert, aber ich rede jetzt da nicht öffentlich über den Grund, aber der Grund ist: Mein Bruder, ein Ball für dich. Ich schenke dir meinen Ball, mehr habe ich nicht. Oder so. Da werden jetzt noch die Schweizer Lieder da umgemodelt auf dem Kanal. Ja, ey, das ist wirklich. So Zeugs, so Shit werdet ihr einfach immer und wieder von uns hören. Das ist schon richtig so. Ja, wenn ihr so mehr wollt hören, checken den Kanal von der Super Swiss Bros ab. Echt Hammer, coole Videos, immer etwas zum Lachen. Und Danke, danke. Ja, einfach abchecken, weil es lohnt sich, es lohnt sich. Was sich hoffentlich auch lohnt, ist mal da endlich einmal die Flanke da, komm! Nein, und jetzt rein, komm! Aber jetzt kommt Nein, Lichtsteiner. ah, Wir probieren es aus der Distanz. Yes! Habe Nein. ich irgendwie noch fast vermutet, dass du so etwas probierst, obwohl du nicht einmal einen normalen Schuss reinbringst. Ich darf jetzt da, glaube ich, nicht allzu arrogant werden, weil es hat wirklich noch viel Zeit und ich weiß nicht, ob ich das Spiel kann so behalten, wie ich es gerne hätte. Was noch, du Hund! Du Hündli, hey. Oh mein Gott, ich bin am Schwitzen wie nur etwas, wirklich. Jetzt komm, zack, über. Nein. Zack, weiter. Und jetzt ein Stocker! Nein! Nein! Hätte noch Ich hab schon Scheiße gedacht, rein, ich hab schon gedacht, wenn der schneller gekommen wäre, dann wäre der Berisha da wirklich, hätte alt ausgesehen. Oh, endlich einmal da, komm, und jetzt da über. Und jetzt haben wir den Embolo. Embolo kommt da, zack, rein, zack, und jetzt an rein. Nein! Wow! Ah, das ist zu offen, also zu optimistischer Winkel gewesen, schau, ah, keine Chance. Schon fast ein bisschen, das stimmt. Das stimmt. Ah, Jetzt probieren wir da etwas Hammergeiles aus. Ah! Was ist jetzt das? Ich habe nicht mal gecheckt, was passiert ist. So, jetzt einmal, komm, da, zack, und jetzt über, zack, tack, tack, Xhaka, komm, Xhaka! Mach sie nicht! Ja, Nein, ja, raus. Penalty! Sicher nicht Penalty, hey, also. Ey, bist du Wer nicht für die Schweiz? Wer braucht schon einen Penalty, um in Führung zu gehen? Oh, jetzt kommt Passkombinationen da raus. Yes! Und er nimmt den Ball mit, aber jetzt, wir haben ihn wieder. Zack, schön durch. Jawohl. Oh, Super. das Und kann jetzt knapp bring die sein. Flanken Sauber. rein. Sauber. Ja, gut, habe ich. Xhaka, Yes. Nein, und Nein, ich laufe am Ball vorbei. Oh, Scheibe. Schön. Okay, seit so den letzten paar Minuten bist du wirklich total. Ja, aber das Problem ist, du kannst wegen dem jetzt kontern und da haben wir so einen scheiß Konter. Und da. Nein, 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 nein. Come on, Gashi, du kannst es! Nein. Du kannst es doch nicht. Ich weiss nicht, wieso ich an dich geglaubt habe. Scheiße, hey. Wenn ein Stürmer vom Churu eingeholt wird, dann weiss man einfach, dass der Stürmer richtig schäbig ist. Also das ist wirklich. Ah, komm. Gibt's nicht. Jawohl, jawohl, komm! Nein! Mach Der das! kommt nicht! Nein! Wohl, nein! Oh! Was ist das, hey? Oh mein Gott, wirklich. Wenn ich den noch am Schaukeln bin und der Sommer kommt sogar noch füre. Und jetzt gerade Ecke, komm, Sommer ist auch mit füre. Jawohl, jawohl! Nein! Wir haben den Ausgleich! Wir haben den Das Ausgleich! kann doch nicht Und sein! Wow! Verdienten Ausgleich, hey. Und wer ist gewesen? Der Valentin Stocker. Keine Ahnung, ob der wirklich an der WM ist. Ich hoffe es eigentlich. Ich finde das ein hammergeiler Spieler in echt. Und ja, jetzt heisst es Bestrafung für den Rob. Ja, scheiße. Ich habe wirklich eigentlich gehofft gehabt, dass das ein Sieg für mich wird. Vor allem der hat ausgesehen, wie der Verteidiger noch hätte können raushauen. Ja, es gibt Aber, manchmal so Spiele, wo der Verteidiger genau so Bälle noch rausholen. Da ist nicht der Fall gewesen. Ja, Ed, wir kommen doch gerade zu der schönen Bestrafung für dich auf deinem Twitter. Und zwar darfst du auch ein Foto von dir machen, wie du Das Handy ist schon parat. Deinen Zeigefinger ins Nasenloch hineinhebst. Also wirklich tief reinstecken. Und dann schreibst du dazu: Heute freue ich mich auf die Nacht." Das ist doch. Das ist mal sehr eine kreative Idee. Ich mache da schnell eine Pause und post den Shit auf Twitter. Natürlich, wirklich liebend gern. Da, gut, was gibt's Neues? Ich freue mich heute auf die Nacht. Jawohl. So, Twittern. Sehr gut, ich freue mich schon enorm auf die Reaktionen. Vor allem, das ist nicht mehr nötig gewesen, das Goal, dass ich das kassiert habe. Ich habe fast gedacht, ich könnte meinen Twitter-Account da safen. Ja, manchmal ist das Leben nicht so, wie es sollte sein oder wie es könnte Es ist nicht unverdient. Es könnte sogar noch am echten Resultat nachkommen, das Ganze. Wir hoffen es jetzt natürlich nicht als Schweizer Supporter. Nein, ganz klar, wir aber, hoffen natürlich für einen Sieg für die Schweizer, aber auf einen Sieg, die werden sicher auch nicht so schlecht spielen, wie ich das gemacht habe. Und da haben wir den Abpfiff. Schade, kein Goal mehr. Es ist beim Unentschieden. Wenigstens habe ich auf meinem Kanal nicht verloren gegen den Rob. Da bin ich froh. Wenn euch das Ganze gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da. Vergesst nicht, den Kanal vom Rob abzuchecken. Also vom Rob und vom Tess. Entschuldigung, Tess darf man nicht vergessen. Den gibt's natürlich auch. Den gibt's auch, genau. Ist natürlich auch ein ganz, wie soll ich das positiv erwähnen? Lieber Mitmensch? Nein, er ist wirklich Ein ein lieber geiler, Mitmensch, cooler der richtig schäbig im FIFA ist, aber er ist lieber. Ganz ein lieb Lieber, und ganz ein Lieber. Darum checken den Kanal ab. Alle Links, die notwendig sind, findet ihr unten in der Videobeschreibung. Es wird noch mehr Videos geben, entsprechendes Gegenspiel natürlich, wo der Rob die Schweiz ist, findet ihr eben auf seinem Kanal. Keine Ahnung, ob ich das schon mal gesagt habe. Jetzt habe ich es auf jeden Fall sicher erwähnt. Also gehen das auch anschauen. Und wir sehen uns beim nächsten Spiel von Road to EM auf meinem Kanal gegen den Rob. Also, wünsche euch noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Und Ciao. hopp Schweiz! Hopp Schweiz! Bye bye! Der nächste Punkt ist Livestream. Ich habe vor, um mehr Livestreams zu machen. Es ist aber jedoch verdammt schwer, irgendwelche Zeitpunkte zu finden, um das zu machen. Irgendein fixer Tag ist nicht möglich.